first book, God revealed himself as a visible God. Viele Dinge habe ich damals nicht niedergeschrieben in meinem ersten Buch. Gott offenbart sich der Menschheit als sichtbarer Gott. But now by time, because 45 years later, time change, human growth is changing. Aber jetzt, 45 Jahre später, sind andere Umstände da. Die Zeit hat sich verändert und deswegen offenbare ich mehr. And when I bow, this is the moment was so mystic, and I was embarrassed that God bowed me actually. Als ich mich verbeugte, war ich so überrascht und überwältigt, dass Gott sich auch vor mir verbeugte. Question is why Creator who create everything, he has to bow for one ordinary human being actually. Und jetzt stellt sich die Frage, warum ein Gott, der der Schöpfer von allem ist, sich vor einem von ihm erschaffenen Wesen verbeugt. Later on, blue beings and golden beings give me explanation. Später haben die goldenen Wesen und die blauen Wesen mir das erklärt. Because these are the vertical heaven. Denn diese befinden sich in den vertikalen Himmeln. They says you fulfill the purpose which God put in your life. Sie sagten, du hast den Zweck erfüllt, den Gott dir mit diesem Leben gab. And your love brought you where you could see your most beloved. Und deine Liebe brachte dich dorthin, wo du deinen Geliebten sehen konntest. But God bowed because he was a fulfillment, because he saw that one being standing front of him, and he bowed me because of his love actually. Gott hat sich von mir verbeugt, weil er darin die Erfüllung seines Schaffens sah. Er sah ein Wesen, das er wirklich liebt und das ihn liebt. Yes. So God was bowing my love actually. Gott hat sich nicht vor mir verbeugt, sondern vor meiner Liebe. If religious world will understand Wenn die this point, religiöse Welt diesen Punkt versteht, impossible. das scheint mir unmöglich. Because let's take Islam. Lass uns den Islam heranziehen. The concept in Islam between God and mankind is Das Konzept im Islam, das dort vorherrscht, dass die Beziehung widerspiegelt zwischen Gott und dem Menschen, besteht darin, like a king and servant. dass es so eine Art Dienstverhältnis ist, wie ein König, das zu seinen Untertanen unterhält. Very similar relationship is in Old Testament. Und die gleiche Beziehung finden wir auch im Alten Testament. 4,000 years later we see only one person 4000 Jahre sehen wir nur einen Menschen, who calling God Father actually. der Gott als Vater bezeichnet. This was a Jesus. Und das war Jesus. That means 4,000 years many prophets came, but they never came so near so that someone can call God Father actually. Das heißt, in den 4000 Jahren der zurückliegenden Geschichte kamen viele Propheten, aber niemand hatte so eine Beziehung, dass er sagen könnte, Gott ist sein Vater. And this is a amazing growth was that one man like a Jesus can come so far that he changing the whole history of mankind actually. Und das war so bemerkenswert in der Geschichte dieses einen einzigartigen Mannes, dass er eine Beziehung aufbauen konnte, die die gesamte Beziehung der Menschheit zu Gott verändern konnte. And who allowed him to call Father? Und wer gab ihm die Erlaubnis, unseren Schöpfer, Gott, seinen Vater zu nennen? God. Das war Gott. If I would say I'm a heart of God, it don't make anything actually. Wenn ich sage von mir selber, ich bin das Herz Gottes, dann macht das anfänglich überhaupt keinen Sinn. Yes. And in spiritual world, there is no value. Und selbst in der geistigen Welt hat dieser Satz an sich keine Bedeutung. But if God said to me, Aber wenn Gott das zu mir sagt, you are my heart, dass du mein Herz bist, then this blessing, amazing blessing, gonna be remain throughout the eternal life actually. dann wird dieses immerwährende ewige Versprechen durch das gesamte ewige Leben bestehen bleiben. This is my wage actually. Das ist mein Verdienst. Yes. And
wherever I will be in heaven, Und wo immer ich in den Himmel unterwegs bin, they're gonna call me God-heartedly. da wird man sich meiner erinnern als Gottes Herz. Because this came out from the mouth of God-heartedly. Denn diese Worte sind direkt über die Lippen unseres Schöpfers gekommen. Yes. This is the amazing blessing which God want to give everyone who want to come close to God. Das ist dieser überragende Segen, den Gott jedem seiner Kinder zuteil werden lassen möchte. Why? Warum? God, every child is unique to God actually. Jedes Kind ist einzigartig für unseren Schöpfer, für Gott. Like a parents, every child is special for them actually. Für Eltern ist jedes ihrer Kinder einzigartig. And they love every child Und sie lieben jedes Kind and they don't make a differences. und da machen keine Unterschiede. And God still longing to give amazing blessing to mankind. Und Gott sehnt sich immer noch danach, dass er eines Tages endlich diesen lang versprochenen Segen an die Menschheit weitergeben kann. An jedes Kind seiner Schöpfung. And not only human being, Und dieses Versprechen gilt nicht nur für die Menschen. is angel, Das gilt für die Engel and it is countless creation are existing. und für all die zahllosen Schöpfungen, die er hervorgebracht hat. And whoever gonna become near God, Und wer immer in der Lage ist, sich Gott zu nähern, he will receive a unique blessing from God. wird diesen einzigartigen Segen von unserem himmlischen Vater erhalten. But on the other side, Aber auf der anderen Seite, prophet have blocked human being spiritual way actually. haben die Propheten den geistigen Weg der Menschheit versperrt. Muhammad say, after me, no prophet can come. Mohammed hat verkündet, nach mir wird kein Prophet erscheinen. Similar sentence Buddha say. Und auch der gleiche Satz in ähnlicher Wortwahl kam Buddha über die Lippen. That I am the Lord on the earth and the heaven actually. Er sagte damals, ich bin der Herr auf Erden und im Himmel. And similar sentence that no one can be after him. Und auch er verkündete, niemand könne so sein wie er und es würde keiner nach ihm kommen. Similar expression came from Jesus. Und genau die gleiche Ausdrucksweise ist auch Jesus aus dem Mund gekommen. No one can meet Father but only through him. Niemand kann den Vater treffen als durch ihn. And he is the only one Und er wäre der Einzige, who know God actually. der Gott wirklich kennt. But this is not true. Aber das stimmt nicht. Who said to me? God said to me. Wer hat mir das gesagt? Gott hat das zu mir gesagt. All this word when the prophet was saying, All diese Worte, die die Propheten von sich gaben, they were talking in their narrow, limited love actually. haben sie diese Worte von sich gegeben in ihrer engstirnigen und alles beengenden Liebe. This means that their spiritual growth was someplace was end up, Das heißt, ihr geistiges Wachstum ist an seine Grenzen gestoßen. and they thought no one can meet God without them actually. Und sie waren wirklich davon überzeugt, dass niemand Gott treffen kann ohne sie, ohne ihre Hilfe. They block humanity. Damit haben sie die Menschheit aufgehalten, gehindert auf ihrem Weg zu Gott. But this is a very sad part, that God was very sad and broken heart when he saw such expression. Aber das ist genau der traurige Teil an dieser Geschichte. Gott musste mit ansehen, dass hier eine Barriere errichtet wurde. How can this happen actually? Wie konnte das geschehen? Because religion was not inspired by God actually. Dies hat sich zugetragen, weil Religionen eben nicht von Gott inspiriert wurden. Sie wurden nicht von Gott ins Leben gerufen. So long human being was living in fallen stages, not knowing God. Solange die Menschheit auf einem gefallenen, niedrigen Stadium lebte und Gott nicht kannte, Angels have to deal with human beings.
mussten sich die Engel um die Menschen kümmern. Sie mussten sich mit der Menschheit auseinandersetzen. What was the responsibility of angel? Und was war die Verantwortung der Engel? Was war ihre Aufgabe? Like when train is out of track, angels try to put human train on the track actually. Betrachten wir die Aufgabe der Engel so. Die Engel haben den Zug, der aus dem Gleisbett rausgeschleudert wurde, versucht wieder auf die Strecke aufzusetzen. It means religion began in the not emergency situation. Das heißt, Religionen wurden in einer Art Notfallsituation ins Leben gerufen. Human growth became much more lower than angel spiritual growth. Das geistige Wachstum der Menschheit fiel auf ein Niveau, das weit, weit unter dem der Engel war. So there was no other alternative. Es gab für sie keine andere Alternative. But angel must take responsibility on behalf of God to help human growth actually. Aber die Engel müssen die Verantwortung übernehmen und im Namen Gottes der Menschheit helfen, geistig zu wachsen. And this was the reason that religion began. Und das war der Grund, warum Religionen entstanden. Religion means way. Die Religionen sind der Weg. For example, if you want to come from Frankfurt to Berlin, Stellt euch mal vor, ihr wollt von Frankfurt nach Berlin fahren. and every 10 minutes you are taking one Umleitung circle actually. Und alle 10 Minuten müsst ihr, sagen wir mal, einen Stau umfahren oder eine Umleitung in Kauf nehmen. How long it gonna take to end up in the Berlin? Wie lange wird es dauern, bis er jemals in Berlin ankommt? That is exactly human situation until now in human history. Und das ist genau die Situation der Menschen in der gesamten menschlichen Geschichte. Human spiritual growth is so low Das geistige menschliche Wachstum ist noch so niedrig, so unterentwickelt, that it taking so much time period. dass es so viel Zeit braucht. I'll give you a good example. Vielleicht hier noch ein anderes Beispiel. In the time of Moses, In der Zeit von Moses 10 commandment was introduced. wurden die 10 Gebote übermittelt. Eye to eye. Eyes to eyes. Ja, die nach dem Motto aufgestellt wurden, Auge um Auge, Zahn um Zahn. And that you should not lie. Da wurde ganz einfach festgehalten, lüg nicht, Don't murder. bring niemanden um, Don't keep slaves. ja, halte dir keine Sklaven. And this 10 commandment was there because human growth was like a kindergarten. Ja, diese 10 Gebote wurden aufgestellt, weil die Menschen sich wie unreife Kinder verhalten haben. This expression I can say 10 commandment, don't do this and don't do that. Der Tenor dieser 10 Gebote bestand darin, tu nicht dies und tu nicht das. A good example when child go kindergarten. Noch ein Beispiel, wenn ein Kind den Kindergarten besucht, How teacher are teaching. wie wird es dort unterrichtet? They teach them when the red light is, you must not cross the light. Ja, die Kinder bekommen dort ganz einfach beigebracht, wenn die Ampel rot ist, dann musst du stehen bleiben. Du darfst nicht über die Straße gehen. And in the green, you should go. Und du kannst sie nur überqueren, wenn die Ampel auf grün And umschaltet. that's the way you have to hold the knife and forks. Und genauso wird ihnen beigebracht, wie man mit Messer und Gabel umzugehen hat. Sit down here. Dass man sich hinsetzen soll. Don't do this, don't do that. Ja, tu dies nicht, tu